Grüß euch. Jetzt hat mei Tante gesagt, sie fahrt des Jahr nach Mallorca, gell? Alle wollen sie nach Mallorca. Da hab ich zu ihr gesagt, was willst du da in Mallorca, gell? Ja, Party machen. Und ich sag, kannst bei uns auch Party machen, gell? Jetzt haben wir ein paar Dorfkirchtage, gell? Da kannst du auch hingehen, gell? Und alle mit ihrem Mallorca, Kürbissaufen, hat sie gesagt, Kürbissaufen ist so super, gell? Und ich gesagt, was ist denn Kürbissaufen so super, ist der größte Müll, gell? Ja. Kürbissaufen kannst du daheim auch bei uns auf dem Kirchhof, gell? Da brauchst du nicht einmal irgendwas zum Kürbissaufen. So. Und einmal was rauszuziehen noch, ja. Ich komme jetzt auch nicht weiter noch. Das ist super! Also, ich kann jedem empfehlen, Kürbis zu saufen, gell? Also, bis dahin, gell? Pfiat euch.